Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut, hoffe, alles klar. Legen wir gerade los, die Auflösung vom Gewinnspiel. Ich habe hier die Leute rausgesucht und dann hier eine kleine Liste gemacht. Eben das Mario Kart T-Shirt bekommt der Swiss aus bekannten Gründen. Und dann gehen wir jetzt hier schnell durch, die Leute, die sich ein Mario Kart gewünscht haben. Als Erstes gibt es eins für Emotions. Voll. Yeah, ist jetzt lang gegangen. Aber ich habe es geschafft. Gratuliere. He? Die wir die hier gerade rausputzen noch. Zweite wäre der Noah. He? Wow, herzliche Gratulation. Coole Sache. So, und dann gehen wir gleich weiter zum Watch Dogs. Ihr seht, für das Watch Dogs haben sich einige mehr gemeldet. Hauen wir die mal schnell rein. Hier auslosen. Okay, also COD Golden Age. Herzliche Gratulation. Sorry für die, die es nicht geklappt hat. Ich hoffe, ihr gebt nicht auf. Irgendwann gewinnt ihr das sicher. Die, die eben gewonnen haben, sollen sich doch bitte bei mir melden per YouTube-Nachricht, auch am besten, wenn euch das geht. Und sonst auch ein E-Mail an xcrownxcrew@gmail.com und dann könnten wir dort eben eure Adresse durchgeben, die vier hier, damit ich die Sachen möglichst gleich euch schicken kann. Jetzt noch als kleine Info, weil es ja auch Crown News sind. Ganz geil, heute ist die News rausgekommen, dass Forza Horizon 2 im Herbst wird erscheinen. Es wird es auf der Xbox One und auch auf der Xbox 360 geben, was natürlich für die Xbox 360 Besitzer, die noch nicht haben wollen wechseln, ein guter Grund ist, noch länger nicht zu wechseln. Was ich ganz gespässig finde, ganz ehrlich, ich gönne euch von Herzen, dass ihr das auch spielen könnt, wenn ihr noch nicht auf die One wollt wechseln. Aber Microsoft, ich meine, ihr müsst die Leute ein bisschen motivieren, auf die neue Konsole zu wechseln. Und so funktioniert das sicher nicht. Es wird zwar sicher mehr Umsatz generiert, aber eben, was halt immer ein bisschen bei so Multi-Generations-Games ist, es ist der grafisch meistens nicht ganz so top, wie es könnte sein, wenn es nur für die neue Generation entwickelt wird, weil es ja auch für die alte muss laufen. Aber es schaffen unterschiedliche Studios an den Games, und von dem her, ja, könnte es ja eigentlich okay werden. Es basiert auf der Forza Motorsports 5 Engine und wird ein Wettersystem haben, was ziemlich geil ist. Es wird im Süden von Europa spielen, was auch richtig geil ist und ganz viele verschiedene Terrains eigentlich schon garantiert. Das Drivatar-System wird auch wieder zum Zug kommen. Das war noch lustig im Forza 5. Also ich freue mich so richtig fest aufs Horizon, weil der Soundtrack sollte auch wieder geil werden. Und der Soundtrack ist einfach auch schon beim ersten Teil hure gut gewesen. Ja, das wär's von meiner Seite. Gratulieren noch einmal den Gewinner. Und ja, für die, die sich mitfreuen aufs Forza Horizon 2, es wird hoffentlich richtig gut. Schön zusammen, macht's gut.